Ein Trainingsgerät im Wert von mindestens 1000 Simoleons kaufen. Ich bewundere Sims. Ja, wen denn? Sieh doch schön, wen das? Die Patrice. Verstehe. Eine Handwerkerin aus Frankreich. Ganz vorne haben wir die Blume des Lebens, Busch. Es klingt irgendwie, als kann man damit das Leben verlängern oder so. Geh weiter, Baby. Wo ist das Düngen? Ja, und gießen? Nicht, oder wie? Ja, gut. Erst einmal düngen und dann gießen. Und dann schauen wir in die ferne Galaxie. Auf wie zum Todesstern. Ja, da schau her. Es hat wieder ein bisschen Ordnung. Die Baby hat, ja, schon wieder. Ja gut. Baby, komm vorbei. So, mein Fernseher ist aus. Ein Wunder. Sonst läuft er immer. Und sie hat schon fleißig gepflanzt, schön. Garten pflegen. Ein Notfall, oh Gott. Hubertus. Ein Notfall, das heißt, Edgardo, ab ins Krankenhaus. Wo ist denn der? Ja gut, er ist schon unterwegs. Er ist doch. Er ist doch Unfallchirurg. Das heißt, eine wichtige Nummer im Krankenhaus. Ja, was ist denn da los? Die Baby hat. Oh Gott, die hat mich verfolgt. Knockert bis ins Krankenhaus. Was möchte ich? Ja, wir tun da zocken. Der Mikey, der muss doch Hinweise suchen. Bye bye Flamingo. Nach Hinweisen suchen. Und die Carla hat Level 6 bei der Logik erreicht. Ein Star. Na gut. Was haben wir denn da unten? Bye bye Flamingo. Ach so, da unten ist es. Jetzt muss der bis da oben fahren. Warte mal, Baby. Erst mal ein bisschen ernten. Wobei, das meine ich, machen wir in der Nacht, oder? Das Blöde ist, ich kann keinen Gärtner mehr einstellen. Glaub nicht, oder? Da muss ich mal schauen. Zumindest hat's in den früheren Teilen immer en Gärtner geben. Bucherhandlung Bücherwurm. Moment. Ich komm schon. Bücher signieren. Erst um 9. Gehn ma durch. Inspektor Gadget. Auf heißer Spur. Wer zur Hölle klimpert da? Ja, der schee. Der Stalker. Drinks holen, was tut der? Jetzt geht er einfach saufen. Ja gut. Dann kann er zumindest danach Bücher signieren gehen. Oh Gott. Jetzt kommen gleich die Sozialarbeiter. Das auch noch. Etwas Aufmerksamkeit. Das Problem ist, jeder hat zum Tor. Wo ist denn der? Ja, da hinten. Einsam. Ja, warte mal. Anfauchen. Eine schlechte Idee. Ja, wo geht der Willi hin? Was war das? Wo ist denn dieser Edgardo? Telefondienste. Eine Haushaltshilfe. Aber kein Gärtner. Scheiße, gell? En Butler hab ich schon. En Barmixer, den brauch ich nicht. Wer zur Hölle braucht en Barmixer? Der Edgardo tut sich e bissel drum kümmern. Sonst krieg ich grad en Mordsärger, gell? Und jetzt gehn ma Geld sammeln. Bücher signieren. Geld sammeln. Gibt insgesamt 3000 Simoleons. Balumi la Zixna? Was sagt sie? Die Carla hält die Uschi für freundlich. Den mag ich doch hoffen, oder? Ich mein, das sind doch Mutter und Tochter. Tufaro? Neba? Bepto Gonish. Fin Platz Tukalisi. Nanaba. Tabina Fazu Farsno. Tipu? Tipula. Ibi Bibi. Einen Plan schmieden. Was für ein Plan? Units. Ich plane und schmiede. Pinef Quanzel. Und da ist der Edgardo. Weg das. Sehr glücklich. Schaut schon ein bissel besser aus. Ein Trainingsgerät im Wert von 1000 Simoleons. Ich schau mi noch. Vielleicht is irgendwas dabei. Bloß wo? Die Fitness Queen. Ja, wart emal. Mir dann einfach mal auswechseln. Das weg grad. Und dann kaufen mir einfach das Ding da. Sag das. Sardubi kadaka. Sabuf. Asabuf. Ma, Budalata, Frida. Mache. Barbagron. Ina Iba. Mobna. Geh zur Schule. Ja, so mal. U Blanc. Ini. Embel. Vasixelwangle. Schwänz die Schule, ja, so mal. Arbuzag. Das is ja net gut. Kwarbna. Manoza Subi. Fatuza. In Bosgabadi. Sui. Dweeba Wokana. Tuba Yikna Bibo. Ja, was tut denn der schon wieder? Ach so, die Katzenjung. Pass auf, jetzt muss ich mal die Rechnung zahlen. Von meinem wird das nie was. Und die Uschi darf kochen. Ein paar Sandwiches. 3000 verdient. Respekt. Ja, ich sag's ja. Heut werd ich reich. Geh weiter, Edgardo. Ibni. Borble Blargarg. Ibi Nipzob. Stag. Toblet. Dakadu. Jetzt sind wir bald bei über 100.000. Geil. Mindestens 100.000 Simoleons besitzen und Star Level 5 erreichen. Dann ist der Lebenswunsch von Mikey erreicht. Das haben wir bald, gell? Ja gut, das dauert noch ein bisschen. Nach Hinweisen suchen. Suche ich da unten. Gell, Gado? Mach keine Familienmitglieder. Das fehlt nämlich nicht. Bei dem Typen weiß man nie. Pass auf. Zur Abwechslung mal wieder um den Vater trauern. Den hab ich schon lange nimmer gesehen, gell? An Karl. Und er hat scheinbar noch nichts gefunden, ha? Dauert ein bissel. Er muss an dem Fall dran bleiben. An Sam einladen, den kenn ich gar nicht. Madison, kenn ich auch nicht. Befördert werden. Ach so, jetzt ist er im Bett. Na gut. Jetzt muss ich den Flamingo zurückgeben. Mache mer. Das heißt zurück zum, wie hat der geheißen? Xavier oder so. Xander. Der Xander war das. Zur Arbeit fahren. Ach so, das tut schon. Aber sie geht nicht in die Schul. Aber eigentlich wurscht, gell? Ich mein, in 3 Tagen wird die junge Erwachsene. Dann ist sowieso Arbeiten angesagt. Ja, die kann sich auch nicht statthalten. Die kann sich auch nicht statthalten, die Butlerin. Der Vogel genauso wenig. Ja, Mikey, wie schaut's denn aus? Fahr mal zu dem Kasperl um. Oder lauf um. Der wohnt nämlich scheinbar ums Eck. Ja gut, der wohnt ein bissel weiter ums Eck. Ah, da hinten ist er. Dieser zwielichtige Xander. Feepsy move. Zart. Zartaduni. Ja gut. Was war das? Hat er mich angezähnt, oder wie? Nicht, oder? Sibi Raba Nabatini. Zusehen, nein. Wo wollt ihr heim? Ja, wo läuft jetzt hin? Mikey, um Gottes Willen. Quer durch die Nachbarschaft. Ja, was ist denn das da hinten? Ein Haus im Sumpf. Er ist am Arbeiten. Sie genauso und sie tut Kaffee saufen. Schlecht, oder? Typisch Schriftstellerin. Sie ist hundemüd. Da hilft am besten schlafen gehen. Ja, Mikey, wo ist er? Ach so, er ist schon drin. Ja, pass auf. Jetzt gehen wir mal schnell aufs Klo. Und dann hauen wir uns noch was rein. Irgendeinen Snack, oder? Ja gut, ein Snack. Macaroni mit Käse. Ist auch ein Snack. Zumindest für Mikey. Verkaufen. Jetzt hab ich schon über 100.000. Geil.